Wow, wow, da komm ich, da komm ich. Ich bin Rick Dalton. Ist mir eine Freude mit Mr. Schwartz. Nenn mich Marvin. Schluck ein. Ist das sein Sohn? Nein, das ist mein Stunt-Tuber, Cliff Booth. Letzte Nacht haben wir uns ein Rick Dalton-Double-Feature angesehen. Die ganzen Schießereien. Ich liebe es, du weißt schon, das Töten. Ganz viel töten. Jemand frittiert das Sauerkraut bestellt? Rennt, ihr Nazi-Bastarde! Bist du Schauspieler? Nein, ich bin Stuntman. Du bist noch bei Rick, oder? Immer noch. Du kannst mit ihm machen, was du willst. Ich hab dich als Schauspieler engagiert, nicht als Fernseh-Cowboy. Du bist besser als das. Text. Cut! Sowas von peinlich und das vor der versammelten Mannschaft. Scheiße! Na gut, was ist los, Partner? Es ist offiziell, alter Freund. Ich bin jetzt Art. Hier bin ich, voll am Arsch. Und wen habe ich auch noch als Nachbarn? Ich bin Sharon Tate. Ich bin in dem Film. Sie sind da drin? Das bin ich. Ich spiel Miss Carlson. Den Tollpatsch... Ich bin in dem Film. Charlie steht garantiert auf dich. Und das Gospel-Groop... ...telling you and me... ...it's a love, brother love, say... ...brother love's traveling salvation show. In dieser Stadt kann sich alles ändern. Einfach so. Hey! Du bist Riggs Superstar Dalton. Vergiss das nie. Ich bin in Fionda. Und ich bin in Fionda. dads haben nicht alles brochure. ighingem. Vielen Dank.